Was war denn da erinnert? Ach so, da war gar nix. Keine Nomaden. Wie bin ich da rum? Scheiße. Ich hab keine Ahnung, wo ich hielauf. Vielleicht einmal dafür, ha? Wie gesagt, suche ich immer noch diese Nomaden, auf die das Kopfgeld ausgesetzt ist. Hey, was ist denn da vorne? Und da darf's uffi gehen, oder? Tät ich sagen. Ich hoff's zumindest. Dann hab ich einen klaren Überblick. Ja gut, das war meine Hütte. Und alte Truhe, geil. Mit lauter Scheiß drin hat. Ein Erzrohling, seht das? 10 brauch ich. Oh, Gold. Her damit. Was ist denn das da hinten? Was ist das? Hey, warte mal. Was ist denn das für ein Tempel? Ist das Mora Sul? Nicht, oder? Das liegt nämlich da drüben. Seht das? Und der Tempel von Ben Sala kann nicht auch nicht sein. Der ist nämlich hinter mir. Alter. Es ist auf jeden Fall ein Tempel, oder? Da schau ich gleich mal um mich. Jetzt marschier ich erst mal da uff. Hey, sag einmal. Wo ist denn mein Schild? Da bleiben. Den brauch ich doch. Und da unten ist die Oase. Da waren wir allerdings schon. Und jetzt haben wir bald die 200. Folge. Hammer, oder? Und wir sind noch nicht fertig. Das heißt, ich muss bei YouTube bald eine zweite Playlist anfangen. Ja, wo bin ich jetzt? Ist das alles? Ich will doch da uff. Gold, jawohl. Es giert mich nach Gold. Zeigt das jetzt? Jetzt hab ich einen Überblick. Ja, was ist denn da drin? Brennerei. Was ist denn dann das da unten? Sind das Ruinen? Wahrscheinlich kommen gleich die Geier und fressen mich zusammen. Oh. Befürchte, das war mein Wüstendrache. Ach so, hätt ich gemeint, da gibt's was. Das könnt ja sein, gell? Ach so, verstehe. Nix los. Wobei. Da vielleicht, hä? Ja, was ist denn das da? Ah, das ist Oger. Tatsächlich. Und die hausen do. Ja, Freunde, schaut schlecht aus. Trifft mi der net, oder? Aber ich triff ihn. Es gibt zumindest Erfahrungspunkte, gell? Und die könne mer immer brauche. Jetzt mal, haltet euch mal steit. Ihr seid ja schlimmer als die Löwen. So, mein Kumpel, was is mit do? Schon, oder? Nach dem fünften Pfeil im Kopf fangt das irgendwann an, weh zu tun. Tät ich meine. Alter, halt die Stadt. Is ja gleich vorbei. Das Gute is, die Pfeile gehen mir net aus. Da hab ich vorgesorgt. Nummer zwei. Bleibt der noch. Der einsame Oger. Jetzt is er bei seine Freund. Hey, sag mal, hör auf zum Zucken. Manche helfe ich noch. Aber da haben wir nix, gell? Außer Sand haben wir da nix. Keine Schätze. Aber das da drüben schaut aus wie eine Oase, schau. Wer is das? Hurit. Ja, da schau her. Da is Hurit. Nomade. Ach, da sind die Herrschaften. Jetzt is natürlich die Frage, wie krieg ich Vatras da um? Der wart da drüben, gell? Da wart der Vatras und da warten die Nomaden. Kann ich mir das merken? Willkommen, Wanderer. Trink einen Schluck Wasser mit uns. Was macht ihr hier? Wir haben gejagt und jetzt wollen wir zur Oase. Aber ein paar Assassinen haben sich dort breit gemacht. Kannst du mir was beibringen? Wir teilen unser Wasser und wir teilen unser Wissen. Ja, pass mir auf. Jetzt, wenn wir Bring mir was über die Jagd bei. Jagdgeschick. Wart einmal. Was hab ich denn nötig? Muss ich mal schauen. Jagdgeschick. Das brauch ich denn noch, gell? Um Meisterbogenschütze zu werden. Im Moment hab ich 198. Lernpunkte hab ich 20. Das geht schon. Machen wir zweimal. Bring mir was über die Jagd bei. Aha. Gut. Jetzt hab ich 208. Oder wobei. Aha. Hau ma durch, scheißegal. Gut. Jetzt haben wir 218. Und jetzt tät ich mal sagen, wir gehen nimmer auf Kopfgeldjagd, sondern bringen Vatras da um. Die Assassinen müssen sowieso verschwinden. Da is, mein ich, gescheiter, wenn wir uns mit den Nomaden gut stellen. Hier steht nichts Neues. Ja, pass mir auf. Jetzt werden wir nach Lago laufen. Das liegt genau da vorne. Quer durch die Wüste. Ja gut, das is nicht schwer, oder? Schau hin. Wir haben nämlich da vorne. Also da vorne. Da is Bene Rei. Und daneben is Lago. Oh Gott, quer durch die Wüste. Wahrscheinlich werd ich gleich verdürschten. Aber Bayer holt das aus, oder? Das geht schon. Also da hinten muss ich. Nicht vergessen. Ja, sag mal. Haben wir wieder keinen Strandbuggy, mit dem wir durch die Wüste sausen können? Da sind wir schon. Bei den toten Schakale. Die faulen schon gemütlich vor sich hin. Und da is Lago. Wir müssen grad da hinten. Scheiß einfach, normalerweise. Aber das hab ich mir schon gedacht, gell, dass die irgendwo in der Nähe sind. Hey, sag mal, Vatras. Kannst mir du nicht entgegenkommen? Papa, ein bissel lieber. Gehen wir zu Hurit. Etwas Bewegung wird meinen Beinen gut tun. Ich werde dir folgen. Ich bring dich weg. Gut. Alter, geh mit. Kommt der? Schon, gell? Hey, Sklave. Geh mit. Ich bring dich weg. Gut. Ein kleiner Spaziergang durch die Wüste. Das schadet dem nicht. Du, schick dich, gell? Nicht rödeln. Und meine kriegst Hiebe. Ja, sag mal, mein Schild. Wird das schon wieder weg? Was ist da los? Moment. Ein Bug, oder? Oh, Scheiße. Wo wollt ich hin? Jetzt kenn ich mich schon wieder nimmer aus. Hey, wart einmal. Ich brauch einen Schnaps. Für die Ausdauer. Jetzt muss ich. Ja, sag mal, wo lauf ich hin? Gottes Willen. Total verkehrt. Und da komm ich nicht rauf. Jetzt muss ich doch da oben, in die Richtung. Hey Freunde, kommt es mit? Ach so. Die sind nicht so sportlich. Jetzt geh weiter. Die trödeln, gell? Das zieht das ganze Projekt grad unnötig in die Länge. Sind wir da richtig schon, oder? Da ist der Tempel. Oh. Das ist eine Wüstenblutfliege. So, das wäre erledigt. Ich hab dein Leben gerettet, Vatras. Das hat er nicht mitgekriegt. Weiter durch die Wüsten. Wie schaut's dann aus? Ja, sag mal. Schön gemütlich. Bloß net schnell. Da mein ich, kommen mer nie an beim Hurit. Und wenn mer mal irgendwann ankommen, dann werden mer mit diesem Hurit die Assassinen angreifen. Das Saupack muss weg. Hinten um mich. Ja, geh weiter. Zeigt er, da sind wir wieder. Bei Onkel Hurit. Der Anführer der Nomadengruppe. Da ist er. Moment, erstmal Vatras. Was sagt er? Ja, Kumpel, jetzt sind wir da. Oder möcht er da mal zu dem Stein, ha? Jetzt geh weiter, Vatras. Ja, klar, dann is nix, ha? Extra Wünsche. Gehn mer zu Hurit. Er hat gesagt, bringe Vatras zu Hurit. Jetzt sind mer da und das passt ihm nicht. Warum nicht? Ja, pass auf. Wir greifen an.